Hallo mitenand und herzlich willkommen zurück auf dem Kanal zum einem, ja, kleineren Video, so einem kleinen, ja, ich weiß nicht, ja mal, wir können es ein kleines Review zu der Destiny 2 Open Beta nennen. Ich habe mir jetzt da noch ein paar Punkte aufgeschrieben und haben mir jetzt da mal alle Spielmodus gönnt und mal durchgespielt und ja, ich kenne es ja schon aus der PS4-Version, aber ich muss jetzt ehrlich sagen, die PC-Version, die hat mich jetzt noch ein bisschen mehr angesprochen. Halt, ja, ich game halt lieber am PC. Und ja, haben wir jetzt da mal ein paar Punkte aufgeschrieben, wo wir jetzt einfach mal noch schnell meinen Senf dazu geben. Zum ersten Mal, was mir ja gerade aufgefallen ist, ist natürlich die Grafik. Also ich habe es im 4K schon durchgespielt, da ist es wirklich super flüssig gewesen, kein Problem gehabt und auch für die Videos auf Full HD überhaupt kein Problem. Sie haben es wirklich super optimiert für den PC. Keine Lags, überhaupt nicht, muss man Bungie wirklich sagen, Hut ab, haben noch gut gemacht. Ist wirklich sehr schön zum Anschauen. Gefällt mir wirklich sehr, vor allem die farbenfrohen Levels im Allgemeinen haben es wirklich schön gemacht. Ich bin mal sehr gespannt, was da so noch kommen wird. Dann haben wir noch das Gameplay. Da kennt man ja schon, für die Leute, die es eins gezockt haben, hat sich das Gameplay eigentlich kaum verändert. Es ist ja eigentlich immer noch das Gleiche. Sie haben es wirklich sehr gut gemacht, auch mit der Steuerung, haben es sehr schön übernommen. Läuft wirklich alles flüssig. Man hätte in der Beta schon können seine eigenen Tastenkombos einstellen. Von dem her bin ich wirklich angenehm überrascht gewesen. Ich hätte nicht gedacht, dass sie es so gut können übernehmen von einer Console-Only-Spiel. Das ganze Steuerungslayout vom Controller so gut auf die Tastatur zu belegen. Haben sie wirklich super gemacht. Dann ja, kommen wir noch schnell zu den einzelnen Spielmodi. Die sind ja auch kurz und knapp ausgefallen. Hat ja nur ein Strike und zwei PvP-Modus. Der Strike, ja, zu dem gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Da haben wir, ja, was haben wir gehabt? 20 Minuten in einer guten Gruppe. Hätte jetzt ruhig noch ein bisschen schwerer können sein, aber so für eine Beta hat es eigentlich schon gepasst, hat Spaß gemacht. Es fehlt halt einfach ein bisschen der Anreiz für, ja, keine Ahnung, für die Langzeitmotivation für die Beta, zum ein bisschen Gear holen oder so. Aber ja, wie gesagt, es ist ja nur eine Beta, zum mal reinschnuppern. Dann haben wir natürlich noch die zwei PvP-Modi, wo ich nur einen ein bisschen angespielt habe, und zwar der Herrschaftsmodus. Der ist, ja, wie man es halt kennt von einem Herrschaftsmodus, kurz und knackig. Das Spiel geht nicht allzu lang, ist aber noch recht lustig. Könnten aber ruhig ein bisschen größere Teams sein. 4 gegen 4 ist jetzt ein bisschen eher klein, aber es hat Spaß gemacht, so ein paar Runden zu zocken. Haben dann auch noch dazu ein kurzes Gameplay dazu gemacht, wo ich dann später einmal noch aufladen werde. So im Allgemeinen muss ich jetzt wirklich sagen, hat mich die Beta sehr angesprochen von Destiny. Sie ist halt, ja, für eine Beta halt sehr kurz, aber wie gesagt, das dient ja nur schnell zum Reinschnuppern. Ich bin schon mal sehr gespannt, wie das Ganze ausfallen wird, wenn denn die komplette Release-Fassung draußen ist, wie es dann aussieht mit dem Content und ja, das ist ja Destiny 1 ein bisschen eher ein bisschen das Problem gewesen. Aber so wie man da sieht, ist ja da schon viel mehr in Planung. Also kann man da ruhig mal gespannt sein. Ich werde es mir auf jeden Fall dann einmal noch zulegen. Ich weiß halt einfach noch nicht, ob es denn wirklich gerade schon Day One ist oder ein bisschen später. Für die Leute, die sich noch nicht sicher sind, würde ich gescheiter die Empfehlung geben, noch ein bisschen zu warten. Vielleicht einmal noch ein paar Let's Plays von irgendwelchen Let's Player anschauen, ein paar andere Reviews dazu anschauen und dann vielleicht zu gegebener Zeit mal kaufen. Ja, da wäre mal so mein kleiner Senf zu dem Ganzen gewesen. So in der Gesamtwertung würde ich jetzt sagen 7 von 10 Punkten. Ja, ich hoffe, euch hat es gefallen, mal doch schnell ein bisschen zuzulosen und ja, verabschiede mich. Danke vielmals fürs Zuhören und noch ein schönes Tag. Ciao miteinander.